Es ist eine Geschichte, die ich euch gerne erzählen möchte. Aber die Geschichte, die ich euch jetzt erzähle, die lasst ihr auf eigene Gefahr. Aha. Es geht um Drogen, Sex und Mord. Und jedes Wort davon ist wahr. Mhm. Wenn es gibt Leute, denen macht es nichts, die hören die mit Seelenruhe, aber mir schnürt es immer die Kehle zu. Ich habe noch Albträume und ein schlechtes Gewissen. Man könnte das Fede also ungeschehen machen, weil sie echt küssen, aber es ist passiert und ich allein an Schuld dran. Wie ich es ja gerade noch ein bisschen Geduld haben. Also gut. Es war am Samstag, wir voll am Party machen. Ich habe getrunken und getrunken, und zwar an harte Sachen. Am Morgen um 4 Uhr sind wir heimgelaufen. Meine Freundin und ich beide steib soffen. Wanken mit den Limit entlang, beide schwanken, stimmen die und wir singen den Song. Hey! Tanzschritt um Tanzschritt, ganz schick, ich tanz mit den Limit entlang. Ich stolpere vorwärts so gut wie ich kann. Einen Schritt, nach dem Schritt, nach dem Schritt, nach dem Schritt. Hey, mit Trümmeln, Sven kümmert sich, lauf einfach mit. Ich mach noch einen Schritt. Oh shit. Oh nein. Zuerst habe ich gemeint, es sei ein Hundegacki. Und ich doppelt trampe drei, ich dumme Lappi, richtig gespritzt hat es unter dem Schuh. Und ich habe die Schuhe noch neu gekauft, das kommt noch dazu. Gopfenteli, welche Töle hat da angegegelt? Mit dem Hund hätte ich gerne eins angeschlägelt. Er war richtig hässig und im Suff gar nicht drauf gekommen, dass da etwas könnte gespässig sein. Nein, erst ein paar Schritte weiter, wo ich gedacht habe, es ist gescheiter, dass ich den Schuh ein bisschen putze. Da komme ich stutzen. Meine, unten an der Sohle hat zwar einen runden Fleck, aber schmeckt kein bisschen wie Hundedreck. Leck, was bin ich da reingeschaltet? Und dann hat meine Freundin ihr Handy eingeschaltet und hat den Tatort ausgeleuchtet. Ihr Wort, ich bin auf einen Schlag ausgenüchtert. Ja, unser Hund hat mir gerade auf den Magen geschlagen. Auch da habe ich gedacht, dass er den Hund begrabe. Wenn ich will gar nicht um den Brei herumreden, der geklebt hat. Weil es klar war, dass da eh nichts mehr geklebt hat. Aber ich sage euch, man steht recht dumm aus der Wäsche. In dem Moment, wo man kapiert, das sind zwei junge Frösche. Ui. Zwei Fröschli in Action. Jackson, voll bei der Sache. Ein Männli und ein Weibli. Und wegen mir sind sie am Ende jetzt flach wie ein Schiebli. Ja, wenn er sich auf ihren abstrampelt, bin ich ihm über die Birnen abtrampelt. So sieht es aus. Coitus interruptus. Aber die Harte ist innen. Und ich platze wortwörtlich ihre Party inne. Ich meine, ich hätte einfach nicht in die Mösch zählen. Die beiden Quackli-Frösche haben sich nur noch die Wäsche wollen. In dieser Nacht in dem Ecken. Aber ich wette, so flach hätten sie nie legen. Vielleicht haben sie ja gesagt, dass sie eine Zukunft sehen. Und dann komme ich dort an, ein Mann macht aus einem One-Night-Stand. Hey, schau, was willst du? Vielleicht bin ich auch weich oder dünnhütig, aber ich sage euch, Froschleich hat für mich nicht mehr die gleiche Bedeutung. Ich meine, erst noch am Rammeln und jetzt schon am Vergammeln. Ist das das Leben? Hä? Was will man das sagen? Dass die ohne mit den Wimpern zu zucken kann beim Pimpern verdrucken. Oder man leidet nicht auf die Straße zum Geschlechtsverkehr, sonst erleidet man zur Strafe noch am Rechtsverkehr. Ich meine, schau, der Fall ist klar, der Frosch hat sich eine Frau schnappen und wegen mir sau sind sie jetzt platt und es gibt nie mehr Kaulquappen. Und es macht mich so betroffen, dass mir ein nasser Schimmer über die Wangen rinnt. Und ich hoffe so, sie sind noch gekommen, bevor es so krass und für immer gegangen sind. Ich check's, ich sollte dafür büssen. Auch ich sollte mal sterben während dem Sex mit meiner Süße. Ja, das bin ich schuldig, diesen Frösch. Sonst hätte ich alles nichts genützt. Auch ich will, dass mich mal auf meinem Höhepunkt verspritzt. Aber bis es so weit ist, das kann ich euch sagen, da liebe ich sie jedes Mal so, als wäre es mein allerletztes Mal im Leben.